König Midas. The story of King Midas. Es war einmal ein König namens Midas, und er lebte in seinem Schloss mit seiner kleinen Tochter. Once upon a time there was a king named Midas. He lived in his castle with his little daughter, who was named Marigold. König Midas war sehr, sehr reich. Es wurde gesagt, dass er mehr Gold als alle anderen Könige auf der Welt besäße, er jedoch nach immer mehr und mehr verlangte. King Midas was very, very rich. It was said that he had more gold than any other king in the world, yet he always craved for more and more. So war es tatsächlich. Der König liebte sein Gold, mehr als alles andere auf der Welt. The king grew so fond of his gold that he loved it better than anything else in all the world. Eines Tages stand er in seiner Schatzkammer und bewunderte sein glänzendes Gold. Da erschien auf einmal eine Fee. One day, while he was in his chambers admiring his gold, a fairy stood before him. »Midas, du bist der reichste Mann der Welt«, sagte die Fee. »Es gibt keinen König, der so viel Gold hat wie du.« »Das mag sein«, antwortete der König, »aber ich sollte noch viel mehr davon haben, denn Gold ist die beste und die schönste Sache der Welt.« Midas, you are the richest man in the world, said the fairy. There is no king who has as much gold as you. That may be, replied the king, but I should like much more, for gold is the best and the most wonderful thing in the world to me. »Wenn ich einen Wunsch frei hätte«, schwärmte der König, »so wünschte ich mir, dass ich alles, was ich berührte, in Gold verwandeln möge.« »So sei es, ich werde dir diesen Wunsch erfüllen«, sagte die Fee. »Ab Sonnenaufgang morgen früh wird alles bei der geringsten Berührung zu Gold. Aber ich warne dich, dieses Geschenk wird dich nicht glücklich machen.« If I could have but one wish, said the king, I would ask that everything I touch be turned into gold. I will grant you your wish, said the fairy. At sunrise tomorrow morning, your slightest touch will turn everything into gold. But I warn you that your gift will not make you happy. Am nächsten Tag erwachte der König Midas beim ersten Vogelruf. Er war gespannt wie ein Flitzebogen, ob die Fee ihr Versprechen halten würde. Vorsichtig berührte er sein Bett. Und siehe da, es verwandelte sich vor seinen Augen in Gold. The next day, King Midas awoke very early. He was eager to see if the fairy's promise had come true. He lightly touched his bed, and the bed turned into solid gold. Sogleich tastete der König nach seinem Tisch und den Stühlen. Und auch diese wurden unmittelbar zu massivem Gold. Midas war außer sich vor Freude. He touched the table and the chairs, and in an instant they were turned to gold. The king was wild with joy. Da lief der König begeistert durch sein Schloss und berührte alles, was ihm unterkam. Alles brachte er zum Leuchten und Glänzen, alles strahlte in Gelb-Gold. He ran around the castle, touching everything he could see. His magic gift turned all he touched to shining yellow gold. Nun wurde der König langsam hungrig, frühstücken wollte er. Aber da geschah etwas sehr Beunruhigendes. Als er ein Glas klares, kaltes Wasser ergriff, wurde es zu purem Gold. The king soon felt hungry and went down to eat his breakfast. Now, a strange thing happened. When he raised a glass of clear, cold water to drink, it became solid gold. Nicht ein Tropfen Wasser kam über seine Lippen. Das Brot verwandelte sich zwischen seinen Fingern zu Gold. Das Fleisch wurde hart und gelb und glänzte. Nichts, gar nichts konnte er essen. Alles wurde zu Gold, Gold, Gold. Not a drop of water could pass his lips. The bread turned to gold under his fingers. The meat was hard and yellow and shiny. Not a thing could he get to eat. All was gold, gold,
gold. Seine kleine Tochter kam aus dem Garten gerannt. Von allen Lebewesen war sie ihm am liebsten. Er gab ihr einen zärtlichen Guten-Morgen-Kuss. Aber da traute er seinen Augen nicht. Sein kleines Mädchen erstarrte augenblicklich und war eine goldene Statue. From the garden, little Marigold came running in to greet her father. Of all living creatures, she was the dearest to him. He kissed her good morning, but at once the little girl was changed to a golden statue. Eine entsetzliche Angst kroch in das Herz des Königs. Alle Freude war jäh aus seinem Leben verschwunden. In seiner Trauer rief er die Fee herbei. »O, liebe Fee«, flehte er, »bitte, nimm wieder die Last dieser schrecklichen Gabe von mir, bitte!« A great fear crept into the king's heart, sweeping all joy out of his life. In his grief, he called out to the fairy who had given him the gift of the golden touch. "Oh, fairy," he begged, "take away this horrible golden gift." »Bist du sicher? Du möchtest wirklich, dass ich den Zauber aufhebe?« fragte die Fee. »Oh, ich bin so sicher wie noch nie«, rief der König. »Gold ist nicht das Größte und Schönste auf dieser Welt, das weiß ich jetzt.« In a moment, the beautiful fairy was standing before him. "Are you sure that you no longer wish the golden touch?" asked the fairy. "I'm sure," said the king. "I no longer think gold the greatest thing in the world." Glücklicherweise machte die Fee den Zauber wieder rückgängig. Alles verwandelte sich in das zurück, was es gewesen war. Und König Midas hatte seine Lektion gelernt und war nie wieder gierig. The fairy quickly reversed the spell, and everything came back to normal. King Midas learned his lesson and was never greedy again. Ende. The end.